Musik Der Tag kommt, der Tag geht, schwer wie Blatt. Ich heiße Gardator Cortes, ich bin der Hauptdarsteller von dem Musiker Lieber steht nie, die Vorsetzung von Das Phantom der Oper. Ich komme aus Iceland und ich habe schon ein paar Zeit singen. Ich habe in Iceland, in England, in verschiedenen Ländern. Ich mache Oper und ich habe auch Musiker gemacht. Ich habe vieles Konzertwerk und Krossover gearbeitet. Ich habe sowohl klassischer und leichter, mehr populärer Musik. Es ist eine mixture von Sachen, die ich durch die Jahre mache. Musik Ich meine, Love Never Dies ist natürlich nicht Phantom of the Opera. Es ist nicht copy-paste Musik. Sie sind beide zusammen. Sie sind sehr unig und brillant. Musik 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 Es war eine große Erfahrung, in den West End zu machen, und jetzt zu machen. Es wird sehr Spaß. Ich freue mich auf ihn. Es ist ein schönes Teil. Es ist natürlich großartig. Es war ein schönes Interview mit Andrew. Wir treffen uns bei der Albert Hall in London. Wir treffen uns hinter dem Platz. Und ich habe immer auf ihn und immer angenehmt. Und ich habe immer seine Arbeit und seine Musik gesehen. Apparently, Andrew wollte ich die Part, das ist eine große Ehre für mich. Und wenn diese Möglichkeit kam, ich habe es mit beiden Händen. Und ich bin glücklich, dass ich jetzt hier bin. Die Geschichte in Love Never Dies ist 10 Jahre von der Geschichte enden. Und er ist in Coney Island in New York. Er hat eine Karriere für ihn selbst gemacht. Aber er ist immer noch nicht der Liebe von seinem Leben, das ist Christine. Und er kann nicht stoppen, zu denken über sie und was sie ist für ihn und für ihn. Und das ist wo wir die Geschichte beginnen. Musik Musik Ich weiß, Hamburg ist die Kapitel des Musikstheaters in Deutschland. Ich weiß nicht viel über Hamburg. Ich weiß, dass es die 2. größte Stadt in Deutschland ist. Ich habe noch nicht hier geblieben, also ich freue mich sehr darauf, zu sehen, die Aufmerksamkeit und die Kultur, die ich glaube, ist ziemlich gut hier. Ich freue mich auf Hamburg. Musik Gesang